Und hallo und hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Runde TitanBall Ja, nach langer Zeit wieder, oder? Spiele ich mal wieder TitanBall? Ja, in meinen Elfenviews habt ihr noch mal TitanPull gesehen So, jetzt geht's endlich weiter Ja, ähm Geben euch wieder die guten Zeiten, die Vita-Map Und ja, jetzt ist es auch besser gemacht, weil jetzt darf das... Jetzt hat das, ähm, auch Ränge Und das ist nicht geil, weil ich tue immer gerne mit Rängen absteigen Okay Okay, man muss sich konzentrieren, sonst... Atme ich mal wieder um Boom Boom Geht doch TitanBall So Heads for legs, baby Ja Oh, da ist immer der Komm her Ja So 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 Yeah, und ich steige vom Jet ab Bapp, ich werde für die Übernahme Specter zerbrettert Nehme Anlauf und ich gleite durch die Häuser am Krieg Vier Minuten, bis mir Gott verdammt den Titan sieht Impulsiv, ja, ich kann durch Wände sehen Legit sehr viel vor der Tür, denn so muss es zu Ende gehen Ah, ich bin kein Spider-Man, nein Alter Jetpack, Mann, wir können nur Piloten sein Und wenn die Erde dann weht Es um Ressourcen geht Piloten allzeit bereit Also komm, geh in Deckung, Deckung Es ist Titan-Vollzeit Ich fliege durch die Luft und kicke dich weg Pilotenjagd in Angel City, Mann, Axis, Beck Beck, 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 Ball Gegen Stahl ist das Auto dann Wenn mein Titan vom Himmel fällt, fängst du an zu glänzen, Mann Ich lach mit V zu, dein Titan wird zurückgepusht Ich mach mich unsichtbar, weil ich jetzt mal in Deckung muss Ich hänge an der Wand und er kommt mit der Pankern, fühlt sich bigger Ich geh drauf und er aucht, hab mein Deadman's Trigger Und die RBB, wenn mein Titan im Auto-Mode legt Meine Maschine wird trennen, wenn er im Faller-Mode geht Egal ob MC oder Medi-Skip, Mann, ich schreit auf den Titan, weil es keine andere Sicherheit gibt Yeah, du hast zwar mein Titan zerstört Ich hoffe, du hast in der Kommando-Zentrale fleißig mitgehört Besuch dir lieber schnell ein gutes Versteck Ich hör nur Stand-By vor Titan-Volk Guess who's back Und wenn die Erde dann bebt Es um Ressourcen geht Fluten neu Ok Okay Und wenn die Erde dann bebt Es um Ressourcen geht Piloten neu wondered Would O Will Und wenn die Erde dann bebt, es um Ressourcen geht, Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist heute in Vollzeit. Und wenn die Erde dann bebt, es um Ressourcen geht, Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist heute in Vollzeit. Komm schon. What's up? Titanfall, dieses Game ist schon heavy. Und in der Lobby machen sich gerade die Feinde schon ready. Und auf der Countdown tickt und auch die Burn Card gesetzt. Standby von Titanfall, Respawn, Hubbler, Ressourcen. Yeah, und ich steige vom Jet ab. Mach mich ready für die Übernahme, Specter zerbretter. Nehme Anlauf und ich gleite durch die Häuser am Krieg. 4 Minuten bis mir Gott verdammt den Titan sieht. Impulsiv, ja, ich kann durch Wände sehen. Legit sehr viel vor dazu, denn so muss es zu Ende gehen. Ah, ich bin kein Spider-Man, nein, alter Jetpack-Gun, Mann, wir können nur Piloten sein. Und wenn die Erde dann bebt, es um Ressourcen geht, Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist heute in Vollzeit. Und wenn die Erde dann bebt, es um Ressourcen geht, Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist heute in Vollzeit. Ich fliege durch die Luft und kicke dich weg, Piloten jagt in Angel City, Mann, Ex-Respect. Wow. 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 Hopp. Bei der Schaustz-Gun. Oh. Wow. Piloten hat Zeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist Titanfall Zeit Titanfall, dieses Game ist schon heavy und in der Lobby machen sich gerade die Feinde schon ready Und auf der Countdown tippt und auf die Burncard gesetzt Stand by for Titanfall, Respawn, Hub World is Fuck Yeah, und ich steige vom Jet ab, mach mich fertig für die Übernahme, Specter zerbrettert Nehme Anlauf und ich leide durch die Häuser am Krieg, 4 Minuten bis mein Gott verdammt den Titan sieht Impulsiv, ja ich kann durch Wände sehen, lege 10 viel vor der Tür, denn so muss es zu Ende gehen Ah, ich bin kein Spider-Man, nein, alter Jetpack an, man, wir können nur Piloten sein Und wenn die Erde dann weht, es um Ressourcen geht, Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist Titanfall Zeit Und wenn die Erde dann, Babe, es um Ressourcen geht, Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist Titanfall Zeit Ich fliege durch die Luft und kicke dich weg, Pilotenjagd in Angel City, man, Ex-Respect Baby, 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 Stahl gegen Stahl ist das Auto dann, wenn mein Titan von mir fällt, fängst du an zu klopzen, Mann Ich schlag mit V zu, dein Titan wird zurückgepusht, ich mach mich unsichtbar, weil ich jetzt mal in Deckung muss Ich hänge an der Wand und er kommt mit der Punk an, fühlt sich bigger, ich geh drauf und er auch, dann mein Deadman's Trigger Und die Erde weht, wenn mein Titan im Auto-Mode legt, meine Maschine wird trennen, wenn er im Fowler-Mode geht Egal ob IMC oder Mediets gibt, Mann, ich schreib da auf deinen Titan, weil es keine andere Sicherheit gibt Yeah, du hast zwar meinen Titan zerstört, ich hoffe, du hast in der Kommando zentrale flessig mitgehört Besuch dir lieber schnell ein gutes Verstecken, ich hör nur Standby vor Titanfall, guess who's back? Und wenn die Erde dann, Babe, es um Ressourcen geht, Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist Titanfall Zeit Und wenn die Erde dann, Babe, es um Ressourcen geht, Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist Titanfall Zeit Und wenn die Erde dann, Babe, es um Ressourcen geht, Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist Titanfall Zeit Und wenn die Erde dann, Babe, es um Ressourcen geht, Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist Titanfall Zeit Was ist Titanfall? Was ist Titanfall? Was ist Titanfall? Neee? Ich bin kein Spider-Man, nein, alter Jetpack an Mann, wir können nur Piloten sein, wenn die Erde dann bebt, es um Ressourcen geht, Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist heute in Vollzeit. Ich fliege durch die Luft und kicke dich weg, Pilotenjagd in Angel City, man, Ex-Respect, bald gegen Stahl ist das Auto dann, wenn mein Titan vom Himmel fällt, fängst du an zu glitzen, Mann, ich schlag mit V zu, dein Titan wird zurückgepusht, ich mach mich unsichtbar, weil ich jetzt mal in Deckung muss. Ich hänge an der Wand und er kommt mit der Bank, er fühlt sich bigger, ich geh drauf und er raucht ab, mein Deadman's Trigger und die RBB, wenn mein Titan im Automode legt, meine Maschine wird rennen, wenn er im Follow-Mode geht, egal ob MC oder Mediets gibt, Mann, ich schreit auf den Titan, weil es keine andere Sicherheit gibt, yeah, du hast zwar mein Titan zerstört, ich hoffe, du hast in der Kommandozentrale fleißig mitgehört, besucht dir lieber schnell ein gutes Verstecken, ich hör nur Stand-By vor Titan-Volk, guess who's back? Und wenn die Erde dann bebt, es um Ressourcen geht, es um Ressourcen geht, Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist Titan voll Zeit. Und wenn die Erde dann weht, es um Ressourcen geht, es um Ressourcen geht. Das war jetzt nicht. Die Loppen allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist heit in Vollzeit. Und wenn die Erde dann weht, es um Ressourcen geht, wir loben allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung, es ist heit in Vollzeit. Wuhuuu! Bist wunderwun-der, serviert. Titanfall, dieses Game ist schon heavy Und in der Lobby machen sich gerade die Feinde schon ready Und auf der Countdown tickt und auch die Burncard gesetzt Standby von Titanfall, Respawn, hab wir gespürt Yeah, und ich steige vom Jet ab Wab ich ready für die Übernahme, Spektra zerbrettert Nehme Anlauf und ich gleite durch die Häuser am Krieg Vier Minuten bis mein Gott verdammt in Titan sieht Impulsiv, ja, ich kann durch Wände sehen Legit sehr viel vor der Tür, denn so muss es zu Ende gehen Ah, ich bin kein Spider-Man, nein, alter Jetpack Gun, Mann Wir können nur Piloten sein Und wenn die Erde dann bett, es um Ressourcen geht Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung Es ist Titanfallzeit Und wenn die Erde dann bett, es um Ressourcen geht Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung Es ist Titanfallzeit Ich fliege durch die Luft und kicke dich weg Piloten jagt in Angel City, Mann, ex Respekt Das ist ein Kalubi, ja Wenn mein Titan vom Himmel fällt, fängst du an zu glänzen, Mann Ich lach mit V zu, dein Titan wird zurückgepusht Ich mach mich unsichtbar, weil ich jetzt mal in Deckung muss Ich hänge an der Wand und er kommt mit der Punk, er fühlt sich bigger Ich geh drauf und er auftab, mein Deadman's Trigger Und die RBB, wenn mein Titan im Automode lebt Meine Maschine wird trennen, wenn er im Follow-Mode geht Egal ob ein Sieg oder Medizkipp Mann, ich schreit auf den Titan, weil es keine andere Sicherheit gibt Yeah, du hast zwar meinen Titan zerstört Ich hoffe, du hast in der Kommandozentrale flessig mitgehört Besuch dir lieber schnell ein gutes Verstecken Ich hör nur Standby vor Titanfall Guess who is back? Und wenn die Erde dann bett, es um Ressourcen geht Wir Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung Es ist Titan vollzeit Und wenn die Erde dann bett, es um Ressourcen geht Wir Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung Es ist Titan vollzeit Und wenn die Erde dann bett, es um Ressourcen geht Wir Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung Es ist Titan vollzeit Er kippt mich aber nie Wow Titanfall, dieses Game ist schon heavy Und in der Lobby machen sich gerade die Feinde schon ready Und auf der Countdown tickt und auch die Burncard gewett Standby von Titanfall, Respawn hat man gespürt Yeah, und ich steige vom Jet ab Bam, ich werde für die Übernahme, Specter zerbrettert Nehme Anlauf und ich gleite durch die Häuser am Krieg Vier Minuten bis mir Gott verdammt in Titan sieht Impulsiv, ja, ich kann durch Rente sehen Legizier viel vor der Tür, denn so muss es zu Ende gehen Ah, ich bin kein Spider-Man, nein, alter Jetpack Anmann, wir können nur Piloten sein Und wenn die Erde dann bett, es um Ressourcen geht Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung Es ist Titanfall Zeit Und wenn die Erde dann, babe Es ist um Ressourcen geht Es ist um Ressourcen geht Es ist um Ressourcen geht Piloten allzeit bereit, also komm, geh in Deckung, Deckung Es ist Titanfall Zeit Ich fliege durch die Luft und kicke dich weg Piloten jagt den Angel City, man Ex-Respect Stahl gegen Stahl ist das Auto dann Wenn mein Titan vom Himmel fällt, fängst du an zu kratzen Mann, ich schlack mit V zu, dein Titan wird zurückgepusht Ich mach mich unsichtbar, wenn ich jetzt mal in Deckung muss Ich schenke an der Mann und er kommt mit der Punkern, fühlt sich bigger Ich geh drauf und er auch, dann hat mein Deadman's Trigger Und die Erde bebe, wenn mein Titan im Auto-Mode legt Meine Maschine wird trennen, wenn er im Fallout-Mode geht Egal ob IMC oder Mediets geht Mann, ich schreit auf den Titan, weil es keine andere Sicherheit gibt Ja, du hast zwar mein Titan zerstört Ich hoffe, du hast in der Kommando-Zentrale flessig mitgehört Ich such dir lieber schnell ein gutes Verstecken Ich hör nur Standby vor Titanfall Guess, du ist back Und wenn die Erde dann bett Ja, ja Durchschnitt Durchschnitt Ah, geht da Ah, geht da Oh nein Oh nein Oh nein Jedes Mal Jedes Mal Titanfall Ich bin kein Spider-Man Nein Alter Jetpack Gun Mann, wir können nur Piloten sein Und wenn die Erde dann bett Es um Ressourcen geht Piloten allzeit bereit Also komm, geh in Deckung, Deckung Es ist Titan voll Zeit Und wenn die Erde dann bett Es um Ressourcen geht Piloten allzeit bereit Also komm, geh in Deckung, Deckung Es ist Titan voll Zeit Ich fliege durch die Luft Und kicke dich weg Pilotenjagd in Angel City, Mann Ex-Respect Back, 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 back Stahl gegen Stahl ist das Motto dann Wenn mein Titan vom Himmel fällt Fängst du an zu glänzen, Mann Ich lage mit V2 Der Titan wird zurückgepusht Ich mach mich unsichtbar Weil ich jetzt mal in Deckung muss Ich hänge an der Wand Und er kommt mit der Punk Anfügt sich bigger Ich geh drauf Und er auch Da hat mein Deadman's Trigger Und die Erde weht Wenn mein Titan im Arm Bis zum nächsten Mal Vielen Dank. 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 Vielen Dank.